Über 300 Läuferinnen beim ersten Offenburger Frauenlauf. Spaß und ein gemeinsames Ziel, das war das Motto des ersten Offenburger Frauenlaufs am Samstagabend. Und Spaß hatten die Teilnehmerinnen auf den knapp sechs Kilometern entlang der Kindsicht, durch die Altstadt und in Richtung Sportkuhn. Am Ziel warteten dann die Männer in der eigens eingerichteten Männer-Wartezone und auf die Kids in der Kinderbetreuung. Nach dem Lauf gab es dann noch eine kleine Party mit DJ Crazy P sowie leichtes Essen und Getränke aus der Saftbar.